teilen. Sucht nach der Steuerung für den Lift. Die muss irgendwo dort sein. Unten müsste da die Kammer für die Ultima-Waffe liegen. Gaius kann überall sein, also haltet die Augen offen. Seid schön vorsichtig, hört ihr, lasst euch nicht überraschen. Die Interferenzen werden stärker, der Kontakt kann jeden Moment abreißen.
Nun, Abenteurer, verrate mir doch, wofür kämpfst du so verbissen? Wie überaus edel. Aber glaubst du auch an Eosea? Diese Fassade der Eintracht, die auf Illusionen gebauten Städte, der einlullende Glaube an Götter. Eosea ist ein einziger Filz aus Lüge und Wahn. Würdelos, wie ihr Zivilisierten vor den Götzen der Wilden zusammenzuckt. Sie helfen ihrem Volk, wogegen eure Götter sich dessen kaum befleißigen. Sind eure 12 beschäftigt? Verstecken sie sich vor mir. Wenn ihr sie so verehrt, so ruft sie doch wie damals auf der Heide von Cardenau. Oder zögert ihr, weil sie mir unterlegen würden? Und vergesst nicht ihren Tribut, die Unmengen an Äther, die sie der Erde für jeden Gastauftritt in Rechnung stellen. Seht ihr es nicht? Was sind eure Götter anderes als Parasiten? Genau wie die Primae, die dem Land den Äther entziehen. Ihr ahnt es selbst und doch verschließt ihr die Augen. Warum huldigt das dumme Volk ihnen noch? Warum war der große Louis war zu blind, es zu sehen? Weil eure Anführer schwach sind, rückgratlos und ohne Willen zur Macht. Die Welt ist für uns Weltliche gemacht. Wir sind ihre Existenzberechtigung. Uns gehört sie. Denn wir haben um sie gekämpft, während die Götter schliefen. Und was ist natürlicher, als dass der Stärkste die Schwachen beherrscht? Die Erde blutet aus, weil niemand verhindert, dass man sie zur Ader lässt. Ich aber werde die Ordnung dieser Welt neu errichten. Ich wasche hinweg die Lüge dieser Welt. Ich bin ihre Rettung. Und die Helden wie dich werde ich zermalmen, damit alle Welt meine Stärke erkennt. Dann wird dieses Reich als mein Reich neu erstehen.
Mach schon! Was ist? Ah, ein Anflug von Stärke, Abenteurer, eines Herrschers würdig. Aber wer seine Kraft nicht zu nutzen weiß, für den ist sie ohne Wert. Lass mich dir wahre Macht zeigen.